Hm, es ist Zeit um ein bisschen mit meine Kleine... Dun dun dun! Luchs! Ist weg! Könnte er nur sein! Chico, hast du ihn gesehen? Nein! Nein! Luchs! Das ist gut. Keine Tricks für mich. Ich hab ihn. Luchs. Puh, du brauchst mich so viel Schokolade essen. Ach, nein, keine Tricks. Du kommst mit mir, Junge. So, dann wieder noch eine Mission, Junge. Halber, miet's in die Luft. Du gehst nie wieder, dann wieder Gras und Luchs. Ich werd es dir sagen. Nie mehr, du bleibst immer mit mir da. Ich werde das nicht mehr. Vielen Dank.